Mein alter Hund liegt vor dem Ofen und wärmt sein graues Fell. Die Augen halb geschlossen, er atmet etwas schnell. Die Pfoten zucken rhythmisch, er bellt ganz leis und sacht. Ich glaube, er träumt von früher. Es klingt, als ob er lacht. Vielleicht dreht er eine Runde mit mir durch Wald und Flur. Vielleicht büxt er mir gerade aus und geht allein auf Tour. Vielleicht huscht er durchs Unterholz, springt über einen Bach. Vielleicht riecht er eine Hündin oder jagt den Hasen nach. Ganz sicher ist er mächtig fit und jung und stark und schnell und liegt nachher am Wegesrand, ruft mich mit seinem Gebell. Mein alter Hund liegt mir am Herzen und wärmt mir das Gemüt. Die Zeit, die wir gemeinsam hatten, haben wir uns stets bemüht, uns wirklich zu verstehen und guter Freund zu sein. Als wir uns damals fanden, da war der noch ganz klein. Nicht mal zwei ganze Handvoll und doch schon riesengroß. Ein Blick, ein zartes Kraulen. Mich wirst du nicht mehr los. Er hat sofort entschieden, dass wir zusammengehören. Und als hätte er es mir versprochen, ich werde dich niemals stören, hatten wir schon über 16 Jahre eine wirklich tolle Zeit. Er war stets an meiner Seite, treu und echt allzeit bereit. Der junge Hund hat mich erobert am allerersten Tag, als er da gerade geboren bei den neun anderen lag. Es war ganz klar, das ist er. Er ist jetzt mein Hund. Ich wollte niemals einen haben, aber er ist der Grund dafür, dass ich mein Weltbild komplett geändert habe und es für mich ganz plötzlich eine Beziehung gab. Zu einem Hund? Zu einem Tier? Das kann doch gar nicht sein. Ich suchte einen Namen und Shadow fiel mir ein. Er war für unsere Nähe ein wirkliches Symbol. Für immer unzertrennbar fühlten wir uns pudelwohl. Mein alter Freund liegt vor dem Ofen und träumt und zuckt und hechelt. Ich lese ihm leise den Text vor. Ich glaube, er hat gelächelt. Wenn er dann wieder wach wird, egal zu welcher Stunde, dann drehen wir gemeinsam nochmal eine große Runde. Nicht ganz so schnell wie früher, auch nicht mehr ganz so lang, doch immer noch Seit an Seit, dem Hundegott sei Dank. Ich denke, wir wissen beide, es geht dem Ende zu. Zwei wirklich alte Kerle, die Zeit verging im Nu. Jetzt ist er wach und sieht mich an mit seinem treuesten Blick. Ich kraule ihm die Ohren, verdammt, was für ein Glück. Wir ziehen jetzt gemeinsam los und sind schon bald zurück. Ein alter Hund, ein alter Mann. Auf geht's, wir müssen raus. Einmal, soweit der eine kann. Vielleicht auch nur ums Haus. Doch immer, wenn der andere muss. Ja, das macht Freundschaft aus. Danke, Shadow, für diese unglaubliche Zeit. Danke, Shadow, für deine Nähe. Danke, Shadow, für dein unglaublich tolles Wesen. Danke, Shadow.